Salut zusammen, meine lieben Füchse und meine lieben Füchsinnen. Ich bin wieder da. Zurück von der Ferien. Nämlich, oder irgendwie so. Nein, ich hatte Ferien gehabt, jetzt 14 Tage, heute habe ich wieder angefangen zu arbeiten. Heute ist Montag. Irgendwie so ein komischer Montag gewesen, wie einfach die Montag so ist. Sie, wie die Montag so sie ist. So. Nein, folgendermaßen. Ich habe heute ein kleines Video machen, wegen, wie gehen wir weiter. Ich habe da ein kleines Dilemma vor mir, oder? Ich habe diverse Games, ich weiss nicht, was ich soll aufnehmen soll. Meine Zeit ist ein bisschen begrenzt. Darf ich wirklich sagen, weil ich bin 13 Stunden im Tag bin ich unterwegs und meine Zeit ist begrenzt und ich will euch ein bisschen das auch zeigen, was ihr möchtet sehen. So, das ist eigentlich die Sache. Jetzt bin ich mit dem Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider, bin ich fertig. Jetzt weiss ich nicht, was möchtet ihr sehen, meine lieben Leute? Was möchtet ihr weiter sehen? Also, wir haben Until Dawn, wo ich jetzt gerade angefangen habe, zum Beispiel, wäre eins. Also ich persönlich finde es super cool. Aber das ist ja, weil ich das so episodenmässig mache, kann ich das ganz gut ein bisschen zurückstellen und dann, eben, die erste Episode ist ja fast über eine Stunde gegangen. Darum kann ich das so ein bisschen zurückstellen. Von mir aus. Mir nimmt Wunder, was ihr meint. Ich hätte auf Lager The Witcher, wo ich weiterspielen könnte. Dort sind wir verblieben mit der Jennifer auf der Insel. Was haben wir da zuletzt gemacht? Da Schätze gesucht und da jegliche Ungeheuer gejagt und so Sachen. Ich weiss nicht ganz genau, wo wir sind verblieben. Ich muss bei der heute ein bisschen reinschauen. Aber dort bin ich schon eben neu auf der Skellige-Insel sind wir gewesen, oder? Dann Novigrad zum Beispiel bin ich noch nicht gewesen. Ja, das ist noch riesig, oder? Das ist noch riesig. Ich habe wahrscheinlich noch nicht, ich habe 100 Videos jetzt gemacht, aber ich bin wahrscheinlich nicht in der Hälfte. Wobei, was ich würde sagen, ist, wenn ich beim Witcher würde weiterfahren, würde ich dann dort der Hauptstory, wirklich der Hauptstory nachher geben, neben Missionen, ja, würde ich das so ein bisschen, würde ich für mich spielen. Einfach die Hauptmissionen würde ich dann aufnehmen. So. Beim Witcher. Dann ist aber nicht nur das Witcher, dann wäre Skyrim, das ist auch noch offen. Da hat mich auch der Messe immer wieder darauf angesprochen und das ist wirklich ein cooles Game. Das Witcher mit Mikaela, wo ich dort bin. Cool, ist cool. Ich würde ganz gerne mit diesen Werwölfen, mit diesen Zeugen so etwas machen. Das wäre auch cool, das wäre auch cool, das wäre auch cool. Das wäre auch cool. Weißt du, aber das wird cool, das machen wir. Das machen wir. Irgendwann machen wir das. Was noch offen wäre, wäre The Walking Dead. The Walking Dead. Ich weiss nicht, wie kommt das bei euch an. Ich habe beim Walking Dead irgendwie gar keine Resonanz bekommen von euch. Oder? Jetzt muss ich mal etwas Grundlegendes sagen. Wenn ich als kleiner Schweizer Let's Player keine Resonanz bekomme, kein Dings bekomme, ist es für mich sehr, sehr schwierig. Oder ich habe Klickzahlen von 20 bis 50, vielleicht manchmal 100. Wobei das ist eher bei eben so Info-Dings. Aber sonst in den Videos, wenn es grössere Let's Plays sind, dann, am Anfang sind es sehr 50 vielleicht, Dann wird es 30, 20. Und die, die dort dabei sind, das sind so 15, 20 Leute. Oder? Leute, sagt mir, was ihr wollt schauen. Sagt mir, was ihr wollt schauen. Sagt und ich mache es. Oder? The Walking Dead habe ich zum Beispiel, ich weiss nicht, kommt es bei euch an, ich habe das ein bisschen durch persönliche Gespräche ein bisschen rausgespürt. Ich weiss nicht, kommt das bei euch an? Wollt ihr das sehen überhaupt? Sagt mir das. Also, ich bin wirklich angewiesen auf die Resonanz von euch, lieben Füchs. Sagt mir das. Das kleines Kommentar, das längt. Oh, ist cool, ich hab's geschaut, super, fahr weiter. Irgend so etwas. Ein Like, das ist gut. Dann kann ich etwas damit anfangen. Oder jetzt stehe ich vor diesem Dilemma, ja, Anführungszeichen Dilemma, wo ich The Rise of the Tomb Raider fertig habe. Und dann, ja, weiss ich nicht, wo fahre ich jetzt weiter? Fahre ich jetzt mit dem, jetzt habe ich schon mich verliebt in das Let's Play vom Beyond Two Souls, oder? Dann habe ich mir gedacht, im Sternenmüs, wollen die denn das überhaupt schauen, oder? Ist denn das, ich weiss es doch nicht. Ich weiss es nicht. Drum, da unten, da unten reinschreiben, hurti reinschreiben, Sätze, was wollt ihr schauen. Also ich habe offen das Witcher, da muss ich nicht viel dazu sagen, Skyrim muss ich wirklich auch nicht viel dazu sagen. Und The Walking Dead habe ich. Ich glaube, wer The Walking Dead ein bisschen kennt, weiss nicht. Facts, soll ich weitermachen? Füchs rein, Füchs, sagt mir's. Was soll ich mit der Haunted Memories? Habe ich mal angefangen, ich habe vier Videos gemacht, so ein Horror-Dingsli. Wollt ihr so etwas sehen? Wollt ihr das Until Dawn sehen? Beyond Two Souls? Wie soll ich weiterfahren? Soll ich mal ein bisschen weiterfahren? Soll ich etwas Neues machen? Was ich noch hätte, ist natürlich so ein Die Flüsse von Alice. Das ist so ein Indie-Game. Ich kenne das noch nicht, aber es hat einen sehr geilen Soundtrack. Ist wahrscheinlich eine sehr tiefe Geschichte. Ist von einer Künstlerin in Aquarell gemalt worden. 2D-Grafik, Indie-Game. Ganz, ganz cool, wahrscheinlich. Ist anspruchsvoll. Nicht so lang, aber wahrscheinlich, ja, das wäre auch noch so ein bisschen etwas. Was ich eben hätte, ist Beyond Two Soul. Mache ich gern. Heavy Rain hätte ich auch noch. Wobei, das kann man auch später machen. Until Dawn. Ich habe das schon angefangen. Wie hat euch das gedünkt? Schreibt mir mal, wie das Until Dawn ist angekommen. Wie findet ihr das, dass ich das eine Stunde lang mache, zum Beispiel? Oder? Ist eine Stunde zu viel? Müsste es eher eine halbe Stunde sein? Oder ich wollte machen, es gibt so die Kapitel in dem Until Dawn, oder? Ihr habt es ja gesehen, wenn ihr das letzte Video habt gesehen, es gibt so Kapitel. Und dann fängt es dann gleich wieder von vorne an, so. Und ich hab gedacht, ich nehme wirklich das ganze Kapitel auf und stelle das ganze Kapitel so in Dings. Wenn es euch aber zu viel ist, dann sagt es, dann schreibt es mir. Ich hänge in der Luft, ich hänge in der Luft, ohne eure Kommentare, hänge ich in der Luft. Ehrlich. Sicher. Ist das erste Mal wirklich, wo ich nach einem Jahr in der Luft habe. Ich weiss, was soll ich jetzt tun, oder? Weil ich habe wirklich sechs, sieben Games, wo ich, sagen wir, was ich schauen und ich mache es. Weil ich will alles machen, im Prinzip. Oder? Im Prinzip will ich alles machen. Aber ich will den Job an den Nagel hängen und dann da noch Job zocken und so. Das geht eben nicht. Das geht nicht. The Witcher. Also, was haben wir? The Witcher. Skyrim, aber Skyrim, Marcel, das habe ich dir versprochen, Skyrim wird ganz sicher werde ich dort ein bisschen etwas weitermachen. Und dort ist noch Skyrim. Sind wir ja jetzt dort, wir sind ja jetzt bei den Gefährten, sind wir gewesen, glaube ich. Bei den Gefährten sind wir verblieben. Ein Werwolf bin ich geworden. Ja, stimmt, ein Werwolf bin ich geworden. Und er. Ah ja, das mit dem Werwolf muss ich ja noch machen, Marcel. Irgendwann. Ich muss nochmal. Ja, ich will nicht zu viel sagen. Eine Werwolf-Geschichte gibt's noch. Die gibt's noch. Ich tue nicht zu viel verraten, eine Werwolf-Geschichte gibt's auf jeden Fall noch. Eben, dann könnte man dort, einisch könnte man Dieb werden, Diebesgilde. Und die ganze Unterwelt dort von, nicht Redcliffe, wie jetzt geheissen. Oh. Ja, von so einer Städtli, ganze Unterwelt, dann kann man dort Meisterdieb werden und so. Oder wir können Magier in den Turm gehen, in den Magierturm gehen und dort Magier werden. Magierausbildung, die ganze Dings machen, die ganze Story machen mit dem Zeug, ja, es ist schon cool. Magier ist schon cool. Oder wir könnten dann in die Assassinen, die dunkle Hand, Black Hand mässig. Und dann mache ich dort eine ganze Assassinen-Story. Ja, oder ihr seht, Skyrim hat so die verschiedenen Erzählstränge, wo man dann entweder kann das oder man kann natürlich einfach auch alles machen. Oder? Je nachdem. Und dann gibt es den Hauptstrang dort, wo er geht mit den Graubärten, mit den Drachen, mit den Dings, und nebenbei gibt es die Nebenstories. Eben, es ist riesig. Es ist riesig. Dort hat man drei Möglichkeiten. Entweder eben die Assassinen oder der Magier oder der Dieb oder der Hauptstory nachher und so. Irgendwie so etwas. Das zum Skyrim. The Walking Dead, ich glaube, ich muss nicht viel dazu sagen. Wenn man sagt, ich weiss dort auch nicht so recht, kommt es bei euch an, wie findet ihr das? Ich bekomme die Resonanz nicht, es ist immer wieder das Gleiche, was ich sage, oder? Also ich brauche, die mich nicht falsch verstehen, aber ich will von euch auch ein bisschen eine Resonanz. Gefällt es euch? Wie findet ihr es? Ihr könnt sagen, ihr findet es scheisse, oh nein, das wollte ich nicht schauen. Aber sagt mir's, oder? Sagt mir's. Oh nein, das lieber nicht. Oh nein, lieber das. Lieber das. Eine Kommunikation. Ich will probieren, eine kleine Dings, eine Kommunikation herzustellen. Auch für uns. Wir sind eine Schweizer Game Community. Wir müssen das einmal ein bisschen machen. Der eine muss anfangen damit. Ein bisschen. So. Irgendwie, ich weiss doch nicht. Machen es einfach. Und sagen, Sally Füchs, was wollt ihr schauen? Schreibt mir's. Da, unten reinschreiben. Unten reinschreiben. Nein, ist cool. Ich freue mich auf alle Fälle. Wahnsinnig. Jetzt gehe ich wieder dahinter. Jetzt bin ich eben ein bisschen in der Ferien gewesen, 14 Tage und ja, es hat gefällt. Ich habe es genossen, eben mit dem Swiss der Kleine 1. August gefeiert und dann bin ich jetzt zu Domodossola gewesen, bin zu Zürich gewesen, bin zu Basel gewesen, bin zu Luzern gewesen. Luzern ist eine wunderschöne Stadt. Also ich liebe Luzern mit dem Vierwaldstättersee, mit all diesen Sachen. Das ist Wahnsinn. Wahnsinn. Eben, ja, das GA, und dann kann ich da mit dem GA am Morgen gehen, und dann kann ich da einfach der Nase nach. Und das ist so schön. Man trifft so viele schöne Leute, so viele gute, zufriedene Leute. Das ist wahnsinnig. Und kommt am übernächsten Tag heim, wo man nicht gedacht hat, dass man dann heimkommt. Und ja, alles, was so dazugehört zu schönen Ferien. Jetzt hat der Alltag wieder angefangen und ich wollte auch wieder anfangen zu zocken. Und richtig anfangen zu zocken. Und ja. Das war jetzt einfach mein Anliegen gewesen heute. Sagt mir, was ihr wollt gucken. Und würde es tun. Ich glaube, ich habe alles gesagt, was ich wollte. Was ich wollte sagen. Eigentlich. Ich glaube es. Ja. Also, dann tue ich da euch einen schönen Abend wünschen. Und bin gespannt, was die mir da sagen. Nämlich, nein. Oh, Nicole, es ist mir eben schon noch wichtig, dass wirklich die Dings überkommt, was gefällt euch? Sagt mir's. Weil dann können wir noch dran arbeiten, dann können wir zusammen dran arbeiten, dann können wir wirklich etwas aufbauen. Dann können wir wirklich etwas aufbauen. Das kann jeder, der, gell, Marcel, kannst du bestätigen, wenn du streamst, dann bekommst du das Feedback und dann weißt du, wie das ist. Das ist cool. Das ist cool. Du weißt, du kennst das. Kommt mit, ich will euch mitnehmen. Und ja, ich will euch mitnehmen. In meine Games. Sagt, was ihr wollt sehen, ich nehme euch mit. Okay. Jetzt habe ich genug gelabert und ich sage, wunderschönen Abend und habt eine gute Woche und bis dann. Ciao zusammen.